Guten Morgen! Sehr erfreut! Umi, хорошо! Eri, du bist früh dran! Du aber auch, Rinn! Ich kann nicht! Reiß dich zusammen, Umi! Versuch einfach, wie Rinn zu denken! Das war doch dein Vorschlag, richtig? Du sagtest, wir müssen uns etwas Neues einfallen lassen! Und jetzt sei Rinn! Na gut, wollen wir mit dem Training anfangen? Was macht ihr denn da? Verstehe ich nicht! Maki, nehmen wir das alles etwas ernster, klar? Ist mir zu kindisch! Sag mal, Rinn! Hör auf, mich so lächerlich darzustellen, so bin ich! Nein, ich finde, ich mache mich gut! Guten Morgen, Nazami! Komm, sag doch schon was! Wir waren doch allein verstanden! Ich habe nie gesagt... ...dass ich hier mitmache, okay? Oh, Nazami! Das war klasse! Nico, Nico, Nii! Ich bin dein Herz, ein kleines Nico, Nico, Nii! Ich bin die süße, kleine Yasara Nico, Nico! Sie bringt dich immer zum Lachen! Nico, Kadashe! Du bist ja mehr Nico, als ich gedacht habe! Nico? Nico-Chan! So ist die großartige Nico doch gar nicht! Katari! Mann, war das Essen euch wieder gut! Oh, ich liebe! Oh, Luca, du bist wieder zu spät dran! Das soll doch nicht ich sein! Doch! Ein Notfall! Was ist denn? Ihr... Ihr alle! Ihr alle! Ihr alle! Ihr alle! Sei doof! Stimmt!